Und das war der Chorus Vukovar und die sangen, ohne Musik geht es nicht. Ich kann Ihnen aber erzählen, ohne Liebe geht es auch nicht und schon ganz und gar nicht. Liebe zur Musik, Liebe zu den Menschen und natürlich Nächstenliebe. An all das werden wir ab morgen 4 Wochen lang denken müssen, vor allem an die Nächstenliebe. Morgen ist ja der erste Advent, morgen wird die erste Kerze am Adventkranz angezündet. Es heißt, es gibt 4 Kerzen, weil man an die 4000 Jahre denkt, seitdem es Menschen auf der Erde gibt. Deshalb also 4 Kerzen. Das wusste ich auch nicht vor einiger Zeit. Ich habe es auch so mitbekommen. Es gibt aber auch ein schönes Gedicht, das Sie bestimmt kennen. Und das heißt so: Advent, Advent, ein Lichtlein brennt, dann 2, dann 4. Dann steht das Christkind vor der Tür, so ist es. Applaus für die dort rechts, die das so schön konnten. Ja, meine sehr verehrten Damen, über die Liebe wird Ihnen auch unsere folgende Künstlerin singen. Sie wollte eigentlich Opernsängerin werden, aber in der Familie hieß es, wie in so vielen Familien, Opernsängerin, das ist nicht so ein richtiger Beruf. Opernsängerin kann eigentlich jeder sein, singen kann jeder, aber ein richtiges Werkzeug in der Hand halten, das kann nicht so jeder einen richtigen Beruf erlernen, noch viel weniger. Leider konnte sie nicht Opernsängerin werden, ihre Tochter ist jedoch Pianistin geworden und sie spielt in 2 Stunden hier in Horkan. Ihre Enkelkinder sind auch Musiker, die Kleine spielt auch Geige. Also ich bitte Rosa Hohmann auf die Bühne und sie singt Ihnen ein sehr schönes Lied über die Liebe. Auf dem Weg der Liebe, die gerne alles gibt. Nur die Liebe schenkt Liebe, eine Welt für alle. Nur die Liebe schenkt Liebe und verändert die Welt.
Vielen herzlichen Dank, Rosa Hohmann. Und wir bleiben in Wackern und in Ratspetter, weil die nächstfolgende Tanzgruppe ist aus Wackern und aus Ratspetter. Es ist ein so schöner Satz, was Sie uns geschickt haben, das muss ich euch vorlesen. Das ist so herzergreifend. Jugendliche, die große Begeisterung und großes Interesse für Tänze und für die Kultur der Schwaben zeigten und selbst Deutschstämmige sind, gründeten im Jahre 2000 die Tanzgruppe. Das ist so ein schöner Satz, das musste ich euch mal vorlesen. Der Leiter seit 11 Jahren ist unser lieber Gabor Ogardi, Jimmy in Klammer gesagt. Verschiedene Platzierungen haben sie schon. Silber ist der höchste, was sie erreicht haben. Wie gesagt, in traditioneller schwäbischer Tracht treten sie auf und dank von Gabor Ogardi, des Tanzlehrers, haben sie verschiedene solche Tanzschritte, die nicht alle Tanzgruppen tanzen, so zum Beispiel Schmied, Siebenschritt, Kreuzpolka, Hulaner oder Rückwärtspolka. Nicht überall sehen wir diese Tänze. Immer wieder begeistern sie uns mit ihren neuen Choreografien. Das ist auch eine Würde von ihnen, dass sie immer neue Choreografien tänzen. Meine Damen und Herren, freuen wir uns auf die Volkstanzgruppe Wackern Ratspetter.
Wie man sieht, sehr schwungvoll war die Volkstanzgruppe aus Wokan, also richtiger Volkstanz, der so richtig zum Herzen geht. Er war ein Star der 80er Jahre und hat nicht nur eine, sondern gleich 3 goldene Kameras gewonnen. 1944, 1945 war er in Gefangenschaft, in russischer Gefangenschaft irgendwo bei Leningrad und hat überlebt dank einem Lied, dass er jeden Tag seinem Kommandanten vorsingen musste. Damals waren sie 15 Jugendliche, 14 wurden leider erschossen, nur er kam davon, weil er singen konnte. Und das, weil er es so gut konnte, tut er auch heute noch. Charlie, der singende Wirt aus der Pfalz. Hallo und herzlich willkommen hier in Fünfkirchen. Dankeschön. Er ist hier in Ungarn bekannt geworden durch das Mutterherz, stimmt das? Ja. Wann kamen Sie denn nach Ungarn und blieben hier? Ich habe gehört, Sie leben jetzt sogar in Ungarn. Ja, ich war also praktisch auf einer Tournee in Ungarn und hat mir Radio Muhac mich gefragt, ob ich nicht hier deutsche Sendungen machen will. Dann habe ich gesagt, ich bin in Deutschland, ich habe ein Restaurant. Ich kam zurück und dann hat mich meine Lebensgefährtin, auf Deutsch gesagt, rausgeschmissen, obwohl ich das Hotel gebaut habe. Dann habe ich alles gepackt und bin nach Ungarn gefahren. So kam ich nach Ungarn. Sie heißen aber Charlie. Ich kann mich erinnern, in den 70er Jahren gab es da ein Lied so, wahrscheinlich kennen das auch viele von Ihnen, so Hey, hey, amigo Charlie. Jawohl. Ist das von daher der Name? Nee, das ist halt ich heiße wirklich Karl, aber alle sagen Charlie. Ja, und Charlie hat Ihnen allen eine CD mit Weihnachtsliedern vorbereitet, die können Sie nachher bei ihm stehen.
wenn Sie das möchten. Steht Ihnen gern zur Verfügung und ich überlasse Ihnen jetzt Charlie, den singenden Wirt aus der Pfalz. Dankeschön. Meine Damen und Herren, den ersten Titel, den ich Ihnen singe, der hat mir seinerzeit das Leben gerettet, 44, 45. Da können Sie jetzt ausrechnen, wie alt das ich bin. 83. Bitte Melodie. Viele Jahre sind vergangen, viele Jahre sind dahin und es sieht mein heiß Verlangen immer mit zum Wildbach hin, wo der Wildbach rauscht, dort im grünen Tal. Ach, wie glücklich war ich damals dort einmal, denn sie gab mir dort ihr Verlobungswort. Und der Wildbach rauschte weiter ins Tal. Mein einziger Zeuge, mein Wildbach bist du. Dein ewiges Rauschen rauscht im Herzen ohne Ruhe. Mein einziger Zeuge, mein Wildbach bist du. Dein ewiges Rauschen bindet Liebende im Nu. Wenn die Jahre auch vergehen, immer denke ich an dich. Was ist damals dort geschehen, ist und war mein ganzes Glück, wo der Wildbach rauscht, dort im grünen Tal. Ach, wie glücklich war ich damals dort einmal, denn sie gab mir dort ihr Verlobungswort. Und der Wildbach rauschte weiter ins Tal. Mein einziger Zeuge, mein Wildbach bist du. Dein ewiges Rauschen rauscht im Herzen ohne Ruhe. Mein einziger Zeuge, mein Wildbach bist du. Dein ewiges Rauschen bindet Liebende im Nu. Wo der Wildbach rauscht, dort im grünen Tal. Ach, wie glücklich war ich damals dort einmal, denn sie gab mir dort ihr Verlobungswort. Und der Wildbach rauschte weiter ins Tal. Mein einziger Zeuge, mein Wildbach bist du. Dein ewiges Rauschen rauscht im Herzen ohne Ruhe. Mein einziger Zeuge, mein Wildbach bist du. Dein ewiges Rauschen bindet Liebende im Nu. Dankeschön. Meine Damen und Herren, der nächste Titel möchte ich allen recht herzlich ans Herz legen, die noch Eltern haben. Und denken Sie dran, ohne Ihre Eltern wäre sie nichts. Ja, die haben das gemacht, was Sie jetzt vielleicht haben, viel Geld, Häuser und so weiter, das Auto. Aber eines müssen Sie immer denken, Sie haben Eltern und vergessen Sie nie dieses Lied. Ein Mutterherz soll niemals weinen. Bitte.
Mutter klagt, voller Weh und Arm. Nächtelang lag sie im Bett und wach, wusste nicht, wo ich jetzt war, und bekam man Silber. Ein Mutterherz soll niemals weinen. Ja, komm zu mir, da tu ich auch. Denn so viele Jahre hast du gesorgt für mich, jetzt sorge ich ein Leben lang für dich, hoffentlich. Mutter sagt,